Ja, I like to keep it mellow I smoke and keep it mellow I drink and keep it mellow Everyday I keep it mellow Everyday I keep it mellow I smoke and keep it mellow I drink and keep it mellow Moin Leute, was geht? Ich bin's, euer Flo Und willkommen zurück zu Let's Play Life is strange Bevor der Sturm kam Ja, also Ich muss sagen, der Sound passt erstmal so Von der Ruheaufnahme Was ich aber nochmal gucken will Ist wenn das Video gerendert ist Wenn es auf YouTube hochgeladen ist Dann ändert sich bestimmt alles nochmal an den Sound Deswegen mache ich nochmal eine zweite Folge Weil es auch so gerade Bock macht Aber Ich muss sagen, ich habe eben gerade nochmal eine Aufnahme gemacht Und Ja, ich habe das aber so eingestellt Bei Action, dass ich mein Mikrofon ein- und ausstellen kann Habe aber dann vergessen Weil ich das ja nie einstelle Dass ich mein Mikrofon aktivieren muss Also habe ich die ganze Zeit jetzt die ganze Folge gezockt Und Ja, habe aber meine Stimme nicht aufgenommen Deswegen Musste ich das jetzt alles nochmal spielen Ist ja nicht so weit Aber trotzdem Ich habe alles so genau so gemacht Wie als jetzt eben Im letzten Part Da muss ich mich noch dran gewöhnen Oder ich muss mal schauen Dass ich dann wirklich komplett leise bin Mein Maul halte Und das dann raus mache So, dass ich das nicht vergesse Weil ich habe dann keinen Bock Das nochmal zu machen Und ja Egal Wir sind jetzt da, wo wir waren Und wir machen jetzt weiter Okay So Das Problem ist, ich weiß halt schon Wie alles hier funktioniert Was ist ihr Name? Delia Sie ist bis zur Band Shop Ja das ist so unser Hinweis den wir bekommen Das ist eigentlich ziemlich geil Und ja Sober up girl You're missing the show Damien Merrick again Who is this guy? Oh ja, man Shoot Yeah No shit This car could slide down any minute Looks like that parking brake Is the only thing keeping that car From rolling down the ramp Is that guy selling merch? Wish I had some cash That shirt is rad Ja da wollte ich nicht hin Hey, I told you 20 bucks You're looking to get beat? That guy's a dick If I want a shirt I'm going to need to get creative Okay, logic Dann machen wir das halt mal so, ne? Sorry, dude Maybe you shouldn't overcharge Shit No, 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 no Come on Thanks for playing Dick Oh, yeah Sweet, sweet victory That's like 200 bucks So, das Problem ist Wir können uns das Geld jetzt nehmen Weil wir auch noch jemanden schulden, der auch in der Bar ist Aber wir können es auch liegen lassen Ich meine, es wäre ganz geil, wenn wir das nehmen würden Dann könnten wir ihn bezahlen Wäre schon mal gut Aber dann würden wir auch wieder in Schwierigkeiten geraten Sagen wir mal so, wenn wir Chloe jetzt wären Also wenn Chloe jetzt, sagen wir Die würde es wahrscheinlich nehmen Ich würde es eher sagen Wir sind auch schon rebellisch und so, bla bla Wir müssen auch schon so was Sachen machen So, weißt du, so pöbeln und so Okay Geht dazu, beleidigen, bla bla Aber wir wollen die vielleicht auch nicht so in die Scheiße ganz reinreiten Deswegen ich würde Ich würde es eher liegen lassen Ich lass liegen Nee, wir lassen das mal liegen Okay Nothing sadder than a neglected bomb Sweet knife Just like the one my mom refused to get me for my birthday Sketch Central Relax,se Smayche How can you just chill when Firewalk is tearing it up in the next room? Oh, aber der Name ist Frank, der Name ist mir eingefallen. Nein, danke. Ich versuche, die Hepatitis zu vermeiden, aber ich kann nicht. So, ich würde sagen, wir nehmen uns mal eins und snacken erst mal eins. Plupp. Drink mehr, fühl weniger. Ja, bitte. Verdammt, es gibt viele Leute hier. Graffiti überall. Ich glaube, sie haben einen Platz verloren. So, ich hatte, letzte Folge sozusagen, hatte ich Drehen genommen. Das böse Auge würde ich aber auch gerne mal sehen. Drehen ist eigentlich, dann schreibt sie nur drauf, Sit, also Sitzen und Drehen schreibt sie nur so drauf. Ich will mal das böse Auge. Oh, das ist eigentlich auch ganz cool. So, hier haben wir das Auge. Wir haben hier die Mags. Hier steht ja auch noch eine Menge. Scheiße. The William. Detsky. Die Musik gefällt mir hier ganz geil. Okay. Die können die können. 300 Dock-Werker sind verletzt. Seine Pensionen verletzten. Gott, Priscotts sind echt toll. Ja, wenn ich es lesen kann, also wer lesen will, kann es lesen. Ich lese es mir nur so ab und zu, also so schnell mit. Okay, dann haben wir noch was. Sketch Central. Können wir uns das Geld eigentlich immer noch snacken? Nee, ne? Das Geld liegt da, okay. Gehen wir mal mit Rack. Frank Bowers? Was ist er hier? Yo, Frank! Hey! Chloe? Ich weiß dein Name, du Idiot. Du hast mir gekauft, jeden Monat für ein Jahr. Schau dir das Geld. Stuts. Du hast zu viel versucht. Was machst du hier? Ich bin hier für den Firewalk, Mann. Sie rocken. Wie hörst du sogar über diesen kleinen Schindig? Gott! Das Internet! Wie noch? Wirklich? F***er Kinder. Also, du kommst hier viel? Oder? Ja. Ja. Es ist cool. Ich bin sehr glücklich, dass du erhebst. Oh, wir können ihn jetzt über Gras ansprechen. Und dann sagt er, ja, hier hast du noch ein bisschen Geld, um die Schulden zu bezahlen. Okay. Okay. So, you holding? I could definitely use something to take the edge off. Of course. As soon as you give me the 175 bucks you owe me. Shit. Do I really owe him that much? Unless I find some quick cash around here, I can kiss my high goodbye. Ich will eigentlich nichts mehr leiden von ihm. Wir lassen's. Never mind, Ben. Ah, suit yourself. Wir lassen's mal. So, wir können jetzt erstmal in die Bar. Here we go. Oh, f***. Hey. You okay? I'm fine. Relax. You bumped into me, remember? Yep. My bad, dude. You don't know who I am, do you? Nope. Don't care either. Hey, let me know how that works out for you. Bitch. Alright. Mosh Pit is a no-go. Fine. Maybe I can get a better view of the action from up above. Let's go now with Frank. She returns. Did you see that guy I ran into? Acted like I was supposed to know who the hell he was. Ah, yeah. I know him. He works for Damon. Damon Merrick? I see you've heard of him. This is his place. Damon's a friend of mine. Where did those stairs go? Uh, up. Real helpful, Frank. I mean, will I get a better view of the band up there? How the f*** should I know? The floor above has rotted all to hell, okay? No one goes up there. Fine. I'll see you later. Whatever. Half of those stairs are rotted through. Wenn wir zurückspulen könnten, wär's kein Problem, aber so. Half of those stairs are rotted through. Looks dirty. I see. I don't wanna hold it. F***! Yes! Finally made it! I can't believe it! I can't believe we can smoke a little bit, but... You spilled my beer, b****. you should be more careful it's a rough place i don't like your attitude hey i'm sorry about the beer okay not good enough then how about i show you how unimpressed i am with limp dick assholes who get butthurt over spilled beer i think she's calling us out dude she's gonna regret every word every word oh this is gonna be good i'm gonna teach this little punk some man i'm serious you want to see me get angry here because i'm getting there and it won't be pretty it won't she thinks she can take you hey dickhead wegrennen wähle weise deine tat wird konsequenzen haben angreifen wegrennen ich wäre eher für angreifen rachel come on hurry up let me go frank not gonna happen calm down come on man walk away screw this okay okay ich hab kein ton okay Leute ich hab kein ton warum warum ich hab kein ton ist das mit absicht jetzt so gemacht oder ich höre absolut gar nichts ich hätte jetzt vielleicht nicht so gedacht dass das so endet mit angreifen aber aber warum höre ich nichts das spiel hat ja gespeichert ne ok warte mal ich start gleich jetzt ich start schweinichs Dechnein Life is Strange Before the Storm Episode 1 Erwachen Erwacht So Leute, ich hoffe, man hört mich noch Auf jeden Fall, ich weiß nicht, was das war Irgendwie Ich muss das, glaube ich, mit Action mal umstellen, dass der immer mein Mikrofon aufnimmt Ja, aber ansonsten ist nicht viel passiert Wir gucken mal, wie es weitergeht Wie gesagt, ich weiß nicht, was das war Ich hoffe, dass das nicht wiederkommt jetzt Wäre ziemlich doof Ich bin sehr einfach Manchmal, all I want to do is shut my eyes and tell the world to go to hell Ja, ich weiß nicht, was das war Ja, ich weiß nicht, was das war Oder wenn ihr sagt, es sollst vorlesen, dann soll ich es halt vorlesen Dann lese ich es aber ein bisschen langsamer vor Das ist halt Ja, dass ich keine Anderen Worte vorlese Das wird die Ding sein, das wird die Sorry sein, das wird Max sein, würde ich jetzt sagen Chloé, wakey, wakey, achi, achi, achi Last night, seeing Firewalk live The skeevy assholes That Girl Was that really Rachel Amber? You smell like cigarettes and beer Better change clothes Okay, wir gucken uns erst hier ein bisschen um So, erst mal ausmachen Ich würde gerne denken, dass mein Humor mit der Zeit verbessert hat Verbessern wir es mal ein bisschen Better living through chemistry That really was Rachel Amber And she saved my life How was last night even real? Blackwell Academy Warren, Chloe Zachary Logan, Alicia Justin, Elliot, Donna Broke Juliet, Juliet Victoria Nathan Brascott Rachel Amber Da ist aber Max noch nicht dabei Ach du Scheiße Also wer lesen will, kann lesen Ich tue das jetzt nicht Warte, was? Wer? Was? Welche Foto? An Chloe Bereff, Victoria hat ein Foto kommentiert, auf dem du markiert bist Mal vor so sehen, klicke auf den folgenden Link Ja, wahrscheinlich, oder? I have feelings about this Most of them are not good feelings Hm God was so proud of me for winning that stupid science fair Bask, you mortals in the light of the glowy bear Used to dream of riding a unicorn as a kid But then all the unicorns died Abreißen? Nee Oder? Lass doch Max made me this mix CD years ago And because it was Max, not a single song was pirated Verratenpower Nice As awesome as some of those shows with Elliot were They were nothing compared to Firelock last night Mom said I was too young to go She was wrong And it was awesome Ein Steakboard I used to love skateboarding It's the only mode of transportation that doubles as a middle finger to authority How do I want to express my teenage angst today? Okay, wir haben anscheinend nur das zur Auswahl Ach so, jetzt können wir uns umziehen Okay, okay, okay Habe Ah, nein, okay Ähm, Schmetterling Bonus Outfits Ich habe ja wie gesagt die Deluxe Da sind auch glaube ich Kleider dabei Ah, das ist auch schon so ein bisschen Chloe Style Aber ich will da nicht so wirklich hin Gucken wir uns mal das andere Bonus an Ich bin da links Hm, hm, hm Das sieht doch ganz gut aus Ich glaube das lasse ich Ja, ich will aber nochmal das andere angucken Was wir uns gestern gerippt haben Aber wenn wir das Text anziehen Ich weiß nicht, ob die Mamsky das so bemerkt Das sieht aber auch ganz fresh aus Ich behalte es Top Ich sollte wirklich gehen Aber das Problem ist, wenn uns jemand erkennt, dass wir nicht bezahlt haben Ist auch blöd, ist auch blöd Ich guck nochmal Ich weiß nicht, bei dem Spiel weiß ich nicht Das würde ich alles einschätzen Egal wie du dich kleidest Dass auch alles da so auf dich zukommt Was ist das denn? Ach du Scheiße Nein, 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 nein Ihhh Bah Passt ja gar nicht T-Shirt, okay Aber dann auch das untere Nee Nur du schwarz, hätte ich gesagt Okay Ja, das ist unsere alte Chloe Wo wir eben waren Mal ein Schmetterling nehmen Na, ich nehme das Das ist ganz gut Ja, aber wir haben jetzt diesen Fleck da Ja, scheiße Wir haben jetzt den Fleck da An dem Auge Da wird die Mamsky bestimmt fragen Hätten wir uns doch mal lieber Fun fact Sharkbabys eat their siblings in the womb Maybe that's why I'm an only child Vielleicht hätte ich doch einfach nur weglaufen sollen Zeugnis Man, I am killing it this year Somehow I don't think mom's going to feel the same way Weg werden Verhalts einfach mal Weiß nie, wann das brauchst Aber Ich würde erstmal sagen Leute Wir danken erstmal fürs Zusehen Wir sehen uns im nächsten Part Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zusehen Und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder Von Life is Strange Bevor der Sturm kam Ich hoffe es hat euch gefallen Und wir sehen uns in der nächsten Folge Also bis dann Euer Flo Ciao, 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 ciao